Mit einfachen Worten ins Abenteuer der Sprache. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Mit einfachen Worten. Kinderwagen. Nummer 1. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Wir schieben den Kinderwagen durch den Park und beobachten die fröhlichen Enten am Teich. Wir schieben den Kinderwagen durch den Park und beobachten die fröhlichen Enten am Teich. Wir schieben den Kinderwagen durch den Park und beobachten die fröhlichen Enten am Teich. Der Kinderwagen ist klein und leicht. Er ist ideal für Spaziergänge mit unserem neugierigen Kind. Der Kinderwagen ist klein und leicht. Er ist ideal für Spaziergänge mit unserem neugierigen Kind. Der Kinderwagen ist klein und leicht. Er ist ideal für Spaziergänge mit unserem neugierigen Kind. Mama schiebt den Kinderwagen, während das Baby im bequemen Sitz fröhlich gluckst. Mama schiebt den Kinderwagen, während das Baby im bequemen Sitz fröhlich gluckst. Im Supermarkt lenke ich den Kinderwagen geschickt durch die bunten Regale. Der Kinderwagen rollt über den Weg, begleitet von fröhlichem Kinderlachen. Die Sonne scheint und das Baby schlummert friedlich im Kinderwagen. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Und gib uns bitte ein Like.